Frisch und munter geht's weiter hier bei Pokémon Omega Ruby. Willkommen zurück, Leute. Ja, seht schon, weiter Trainer wollen wieder gegen uns kämpfen, aber ganz ehrlich, ich habe keinen Bock drauf. Immer gegen den gleichen Trainer kämpfen, zum einen und zum anderen, die sind sowieso gleich stark, also ich habe bis jetzt noch keine Levelunterschiede gemerkt. Vielleicht kommt das hier erst nach 9 Orden oder irgendwie nach der Top 4, keine Ahnung. Wir können sie mal gucken. Oder willst du jetzt fighten? Nö, war ein Doppelkampf oder wie? Nee, komm, kein Bock drauf. Ich will in dieser Episode vor allem das Rätselhaus begutachten. Ja, das Rätselhaus, bekannt auch schon aus Rubin, Saphir, Smaragd. Wobei es hier ein kleines bisschen anders ist. Du hast das Gefühl, beobachtet zu werden. Wo könnte der sein? Ich glaube, er ist hier unten. Man muss es mir unten nicht versteckt haben, du bist sehr clever. Ja, der Rätselmeister steckt sich immer überall, also in diesem Zimmer natürlich irgendwo anders. In einer Pflanze, in einem Spiegel oder sonst was. Rätsel, wer ich bin? Ich bin ein Mann für Geheimnisse. Manch einer nennt mich das wandelnde Mysterium der Höhenregion. Na, der war zu langsam. Weißt du jetzt, wer ich bin? Richtig, ich bin der Rätselmeister. Haha, Freunde kennenzulernen. Du bist mein Rätsel auszumeistern, stimmt's? Jetzt bist du hier, oder? Ja, so muss es sein. Betrachte eine Herausforderung als angenommen. Tritt in diese Schriftrolle und die Herausforderung beginnt. Ich habe im hinteren Bereich auf dich. Eine Sache noch, sollte ich besser warnen. Ja, bla bla bla. Und er gibt uns ein Fluchtseil. Ob wir das wirklich bräuchten würden. Naja. So, weiter geht's. Ein großes Loch in der Schriftrolle. Ja, von mir aus. Ja, die Rätselräume sind immer ein bisschen anders angeordnet und es geht im Grunde genommen darum, uns durch die Gegnermasse zu catchen, bis wir dann am Schluss eine Schriftrolle finden. Ist dann noch ein Trainer. Ursprünglich war es noch so. Da geht es von der anderen Seite her. Ja, soweit dazu natürlich, je nach, je nach Raum, gibt es dann halt auch mal solche Zimmer, wo man halt bestimmte V missbraucht. Das ist zum Beispiel der Schneider, am nächsten glaube ich den Zertrümmerer. Und so weiter und so fort. Es gibt von dem her auch noch coole Items teilweise, also natürlich vom Training her lohnt es sich durchaus, hier reinzugehen. Besonders für unseren Atomic, den wir zu einem Drasler und, zum Drasler Quatsch, natürlich zu einem Kirlia und dann auf Level 30 zu einem Gardevoir entwickeln wollen. Ja, wir bleiben bei Gardevoir und zwar aus dem Grund, weil, ja, es gibt einen guten Grund, den, wie soll das sagen, ohne viel zu spoilern. Wegen Heiko, sag's mal so, einen guten Kumpel Heiko hier, der auch einen Drasler gefangen hat, das ist der Grund, wieso wir ein Gardevoir daraus machen. Und mehr dazu dann später. Tommy, wieso hast du ihn nicht gekillt? Er weiß, Giefertank ist natürlich immer ein Heikel gegen Feen-Pokémon, aber ich hatte es eigentlich mal einem Sieg gehofft. Und zwar einem Instant-Kill-Sieg. Warum kämpfst du denn so ernst? Nö. Wieso wohl, wenn du so blöd fragen kannst? Doofe Frage. Na, hol da wieder unser Ding heilen. Unseren Atomic. So, noch ein paar andere Pokémon, die wir zu tauschen haben. Wie gesagt, halt noch, ja, das Stolunio oder irgendwie da Barschwa und dann auch noch Kindwurm und so. Die letzten zwei werden noch ein bisschen dauern. Ich muss erst noch Alpha Saphir fangen. Beziehungsweise sogar, glaube ich, Kindwurm ein bisschen besser züchten, weil die bisher so gesehen haben, sie noch nicht so optimal vom Wesen her. Ein Lava-Keks. Aber tauschen wir grundsätzlich vermutlich bereits im nächsten Part, weil ja, einerseits bin ich kurz davor, die Pokémon noch alle zu entwickeln, sprich, die ich auch noch habe, zum Beispiel irgendwie Reptile und Murabel. Das sind kurz eine Entwicklung, wäre natürlich doof, wenn ich jetzt schon eine Gelegenheit dazu habe, den Pokédex aufzunehmen. Und halt natürlich der andere Grund wegen Stolunio noch. Dann können wir den hier auch schon ein bisschen trainieren. Servus! Mein Kopf tut schon vom vielen Denken weh. Lass uns kämpfen, das ist wenig anstrengend. Kopfweh kenne ich momentan auch. Vor allem Augenweh, gut, das kommt natürlich, also Augenschmerz natürlich. Kommt vor allem davon, dass natürlich sonst schon ziemlich viel
vom Berufswegen her ziemlich viel Bildschirm reinschaue und dann sonst irgendwie am Abend noch Fernseher oder halt wie gesagt hier noch Let's Plays etc. etc. Jetzt im Winter sowieso ein bisschen mehr, das ist natürlich dann kein Wunder, dass da die Augen mehr wehtun und auf den Kopf, weiß auch nicht, wie Kopfschmerzen, Verspannung im Nacken alles. Ein paar Tagen zwar erst, aber jetzt hier wegen der Winterzeit. Einfach grausam. So, mal gucken, wie es das bringt. Ja, also, krieg alles offen. Ja, Hausball in die Fresse, dankeschön. Stimmt, die war Feentyp. Hilfe. Kampf-Items. KP Erholung. Und Hang ist was. Alter, Atomic hat echt so wenig KP. Für Level 19 ein bisschen wenig. Ja, Scanner bringt ja nicht viel, aber es ist doch sehr schön für uns, damit wir direkt wieder zuschlagen können. Ich hab Ausdauer! Ja, toll. Bleibt trotzdem ein KP übrig. Ja, übersteht die Attacke, ist klar. Zauberblatt. Dann sind wir schneller, ey. Und das war's endlich, Meditier. Mann, ey, das Drasla braucht so viele Erfahrungspunkte, obwohl es speziell noch sind. Sprich, er ist ja getauscht. Von dem her hätte ich schon gehofft, dass mittlerweile ein bisschen weniger. Okay, das ist Schriftroll bereits. Ja, Ziel ist es, Schriftrolls zu finden, sprich einen Code, aber ich will jetzt erst mal noch. Wobei, ich könnte direkt beides machen. Hätte auch zuerst nach rechts gehen können. Ah, so stimmt, ja, Pokéball fast vergessen. Noch ein Lavakeks. Der heilt alle Statusprobleme. Ja, vielleicht noch ganz kurz heilen. Könnte nicht unbedingt die schlechteste von allen Ideen sein. Ich bin nur zufällig in diesem seltsamen Haus gelandet. Naja, wer es glaubt. Übrigens, ich freue mich schon sehr auf den 4. Arena-Kampf. Vor allem natürlich hier mit Jungblut, beziehungsweise vermutlich. Ne, vermutlich noch kein Logok. Trotzdem, ich glaube, es wird noch ziemlich ein geiler Kampf werden. Feuer gegen Feuer, nicht wahr? Okay, jetzt habe ich der. Okay, was nehme ich jetzt da? Konfusion am besten. Nein, Volltreffer und Inkada ist down. Ja, das arme Viech. Ein kleiner Stein. Kleinstein. Verpiss dich, Mann. Ein Atomic beherrscht Zauberblatt. Schon krass, weil er beherrscht echt 4 verschiedene Attackentypen aktuell. Eigentlich ja cool. Ja, Mann, ich bin doppelt so schnell. Krass, wa? Ja, weißlos, nützt überhaupt etwas? Antwort? Nö. Oh, scheiße. Pff. Der kam so schnell nicht wieder. Und du besiegst den Henry. Ja, der war doch verloren. Scheiße, ey. Ja, wieso legst du dich auch mit uns an, du? Und noch keine Entwicklung für Kia, natürlich für Drasla. Was spricht Atomic? Das dauert plötzlich so lange. Zack. Anschriftvoll gefunden. Schön. Ja, eine Lösung, die auf der Schriftvolle steht. Okay. Was wird wohl das Wort sein? Danke, schreibt die geheime Lösung auf die Tür. Der Rätselmeister ist einfach spitze. Okay. Der Expertengurt, das ist ein geiles Item. Könnte ich eigentlich Drasla geben, wa? Weil Expertengurt verstärkt immer noch zusätzlich die Attacke, die bereits gegen anderes Pokémon effektiv ist. Zum Beispiel, wie gesagt, setze ich jetzt mit Zauberblatt gegen den Kleinstein ein, was sehr effektiv ist, wegen Gestein- und Bodentyp. Dann wird der Expertengurt die Attacke noch weiter verstärken. Sehr effektive Attacken. Servus. Oh, du hast gefunden. Du bist ganz schön clever. Einzelpflanze bis mehr Größe, bis auf 1, 2, 3, 4 Punkte, du sie Belohnung verdient.
Die TM12, der Verhöhner. Verhöhnt noch mal ein bisschen. Das lacht am besten. Komm, wenn ich das jetzt fertig habe. Flugzahl-Power. Okay. Ja, ursprünglich war es noch so. Also ich täusche mich gerade komplett, aber ich glaube zumindest Rubin Saphir war es noch so. Dass man halt immer nach neuem Orden hier hin konnte. Sprich, ja, einen Orden gewonnen, zweiten auch, dann ein zweites Mal rein. Nach dem dritten Orden, dann ein drittes Mal rein und so weiter. Oder halt, weil ich alle Orden bereits gewonnen habe, direkt 8 miteinander rein. Aber jetzt sind, glaube ich, sowieso immer wieder neu rein. Wo ist mich hinten mal versteckt? Du bist echt clever. Ja, es ist nämlich die gleiche Reihenfolge immer wieder. Also, ja. Weil ich halt ja bereits auch schon Alpha Saphir hier war, weiß deswegen schon, wo er jeweils auftauchen wird. Ja, ich überlege gerade die zweite Runde. Welche war das? War das die, die ich gerade befürchte? Wenn ja, habe ich ein kleines Problem. Piep, piep, pieps, ich bin Rohrpuppe 3 sehr erfreut. Viel so ist der Aufgabe gewachsen. Ein Flugzeug kostet 550 $. Du kaufst dir besser eins. Grins, grins. Nö. Und so lässige Antwort. Du sollst dir wirklich eins kaufen. Ja. Ihr seht schon, so Trümmer brauchen wir hier. Und ich glaube, genau. Die Farben haben wir jetzt zwar dafür schon, aber dafür den Rest noch nicht. Ne, stimmt. Die Farben noch. Ich glaube, einsetzen kann es auch erst nach dem dritten Orden, sprich, allzu weit kommen wir hier jetzt noch nicht. Ich sage extra jetzt noch nicht, weil, wenn ich richtig erinnere. Genau, ein Kampf geht trotzdem bereits. Falls wir in diesem Raum so drüber mit dem kleinen Finger. Ja, und brichst dabei die ganze Hand, wa? Schwarzgut Hideo, Makoeta. Makoeta, hey, ganz. Das ist auch ein super Job für unseren Atomic. Das ist jetzt vom Level her ungefähr gleich. Also angenommen, ihr habt immer die nötige VM oder halt Terrain-Attack, weil teilweise muss man auch Blitz einsetzen, wobei Blitz müsste natürlich nicht, aber eventuell meistens sinnvoll. Oh ne, nicht Wirbelwind. Ah, kommt ein anderes Pokémon rein. Ziggy? Die Ziggy? Schnell wieder austauschen, das war gerade ein Scheißtausch. Nur noch ein bisschen durch, Atomic. Grasler. Nein, Alter! Was soll denn das? War ich mir gerade auch. Jungblut. Mann, ey, was für eine Scheiße. Jetzt reißt sie aber Schnabel. Ich mich keine Makoeta verarschen wollte. Ja, Level 20, geil. Ja, Level 10, auch cool. So ein Mach-Holo. Nach Luke und eine Schwalbine einsetzen. Wieso? Wir wollen sie eh nicht trainieren. Deswegen. Jungblut, come back. Ein kleines, aber süßes Mach-Holo. Mal gucken, ob er das überhaupt aushält. Das Leben der Expertengur. Was für ein Mist, hey. Wo bist du? Wo bist du? Ah, da bist du. Ja. Direkt aufs Herz oder was? Was für ein Quatsch. Und Zauberblatt und Tschüssikowski. Cool. Und der Hideo, der ist down. Und? Yes, man. Atomic entwickelt sich. Ja, dem ist jetzt wirklich so. Und bereits im weiteren 10 Level gibt es ein cooles Gardevoir. Aber jetzt erst ist es ein Kirlia. Mit einem süßen Rock irgendwie. Naja. Ja, also, ja. Man könnte eigentlich schon sagen, das Problem ist jetzt natürlich, will ein kurzem Item, geht aber nicht, weil man natürlich den Weg versperrt, Alter. Klar, geht natürlich schon, wenn wir nochmal ganz kurz zurückgehen, auch wenn wir jetzt noch nicht einsetzen können und gar nicht haben. Aber wir können natürlich nochmal hingehen und dann so das Item holen. Jedes Problem bleibt, dass wir halt noch nicht weiter können, weil wir den Zertrümmerer brauchen. Tja, shit happens. Ein Wutkeks! Was macht denn der schon wieder?
Weg mal gucken. Sanftglocke, okay. War doch hier. Ein Wutcake, eine Spezialität aus Mahagonia. Sydney wird gerne als Souvenir. Mahagonia, nicht schlecht. Alles klar, Mann. Ah, was ich noch gucken wollte, genau. Ja, nicht hier. Mensch. Die Statuswerte von Kirlia. Natürlich Atomic. Jo, also 32 Spezialangriff plus 21 Initiative. Es kann sich sehen lassen. Natürlich, Jungblut ist viel stärker. Jungblut. Kokiri, bei dem gilt das gleiche. Schreibini. Tunnel. Und der Ziggy sowieso. Okay, ich würde mal sagen, der Tommy ist soweit mal ganz gut. Legen wir mal Kokiri an die erste Stelle. Und gehen wir weiter vom Zeitpunkt her. Reicht es gerade noch, damit wir in der Route weiter marschieren. Und zwar werden wir gleich mit dem treffen. Ich habe kein Fahrrad, das wird gemütlich über die untere Straße schlendern. Oh ja, das kommt auch bald noch, Leute. So, war jetzt. Ich glaube, das ist was für ein Pokémon? Ja, verdammt. Den Kampf, den wollte ich jetzt nicht. Das war nicht geplant. Unlich, möge der Showdown beginnen. Hat Kokiri eine coole Attacke drauf? Naja. Start for the win! Jo! Oh, Volltreffer sogar noch. Ah, genau, wegen Kokiri noch. Ich werde ihn vermutlich etwa bis Level 28 trainieren, so ungefähr. Dann lernt er nach Laubklinge, das ist eine ziemlich coole Attacke. Nachher lernt er eigentlich nichts mehr Besonderes fürs Training, im Grunde genommen. Und dann können wir ihn dann weiterentwickeln zu Tangolist. Und ja, ich hoffe, bis dorthin habe ich einen Platzstein gefunden. Also, natürlich in Alpha Saphir muss ich halt rüber tauschen, kein Problem. Weil ich habe momentan hier, also auf Alpha Saphir bis und mit 5. Ort noch keinen gefunden. Die sind scheinbar ziemlich rar, wenn ich die irgendwie erst noch später finden muss. Ich vielleicht sogar gucken, ob ich bei XY einen entbehren kann. Tauschen zwischen Omega Rubin und XY müsste bereits jetzt gehen, also sprich ohne Nationaldex. Ja, zumindest wenn nicht, habe ich ein kleines Problem. Ich muss ja fast im schlimmsten Fall halt irgendwie Kokiri auf die Reservebank setzen und dann warten, bis wir einen Platzstein haben. Was natürlich doof wäre, aber alles andere auf alle zu trainieren. Ich weiß ja, einen Tangoli spät zu entwickeln. Weil Tangoli ist halt auch auf Level 32 und glaube ich Level 44 noch. Hat zwei coole Attacken, die man ganz gut gebrauchen kann und von dem her, ja. Na, mal schauen. So, Pokémon weg, ich vermute. Natürlich ist es weg. Ein Angriffsplus. Sehr schön. So, jetzt haben wir hier noch eine Herausforderung direkt ab vorne. Jetzt weiß ich nicht, von der Zeit her ist überhaupt noch. Ja, schlimmste muss auch mittendrin aufhören. Beziehungsweise halt pausieren. Wo ist denn der jetzt? Das war da oben. Was bist du für ein Pokémon? Ja, wen habt ihr aber gemeint? Dort vorne steckt bereits Maike. Und das hier wird wohl ein Minun sein, genau. Das kann ich auch noch machen, sprich Plusel und Minun zu tauschen, weil bei Alpha Saphir taucht er vor allem Plusel auf. Ich glaube zwar, es kommen beide vor in beiden Versionen, aber halt das eine jeweils seltener als das andere. Sprich, in Omega Rubin ist Minun häufiger und Plusel seltener und bei Alpha Saphir halt jeweils das Umgekehrte. Glaube ich, sicher bin ich nicht ganz, aber es wird erklären, wie ich sogar eine Plug gemacht habe, das war jetzt gerade ein bisschen sehr, sehr überall, dann wurde es angefangen. Egal, wir haben es alle gesehen, es kommt sicher wieder, müssen wir noch ein paar Mal hier hin. Ja, komm, wieso nicht. Hi Mike, lange gesehen. Du hast sogar nach Pokémon? Mein Vater redet immer davon, dass es früher noch viel mehr Natur in dieser Welt gab. Es soll auch viel mehr verschiedene Pokémon-Arten gegeben haben. Für meinen Vater interessiert mich sehr für diese Pokémon der Vergangenheit. Deshalb betreiben wir Feldforschung, weißt du? Auf dem Weg hier bin ich einer Menge unterschiedlicher Pokémon begegnet und habe viel über sie gelernt. Das hat meine Pokémon mich stärker gemacht.
Da würde ich vorschlagen, dass wir uns einen kleinen Kampf liefern. Okay, Mann, liefern wir uns den Kampf, yo! Knilze von ihr eingesetzt. Von mir aus Pflanze gegen Pflanze. Wird der Kampf der Kämpfe beginnen für einen netten kleinen Finish in diesem Part. Okay, 3 Pokémon, wenn wir sagen 3 gegen 3, wa? Kokiri, du machst ziemlich wenig Schaden. Ich weiß, trifft das 6 Mal, weil wir das 6 Pokémon-Team haben, aber trotzdem. Knülz! Autsch! Hier, nimm den Felsgrab. Ich begrab dich! War nicht sehr effektvoll. Knelz! Aua! Planas, Planas, Planas! Planas, Prügler! Prügle ihm das ganze Haus. Und die 3. Und die 4. Und die 5. Und die 6. Okay, gar nicht mehr. Es ist bereits da. Und du. Kokiri. Coole Werte. Klingensturm. Ne, was sagt's denn? Klingensturm ist eine normale Attacke. Eine Attacke über 2 Runden geht. Hohe Volltrefferquote. Na, kann mir so nichts. Dann kannst du mir das mal ein bisschen zeigen, wa? Schneckmark, Schneckmark. Dann gehen wir zurück und das sind Feuer-Pokémon waren, würde man sagen. Kokiri zurück. Du bist dran, Atomic. Schneckmark. Das kannst du knicken, Freundchen, denn wir haben hier eine schöne, nette Konfusion für dich. Hasta la vista, Baby. Ups. Ei, Garame tut das weh, Alter, ist heiß. Jetzt aber ganz schnell. Soll das stimmen? Bringt auch nichts. Ach stimmt, das ist Feuer. Ah, verdammt. Fee bringt bei Feuer nicht viel. Man kann es vergessen. Ich Trottel. Ja, ihr merkt schon, Feentypen relativ neu. Ich vergesse teilweise noch die Typenauswirkung. Murabel. Tja, jetzt kommt es drauf an, Leute. Jetzt kommt der spannende Kampf. Murabel gegen Jungblut. Tja, wie wird dieser Kampf wohl ausgehen? Nee, keine Sorge, ist jetzt noch diesen Part, das ist ein bisschen fies gewesen. Tja, Niederlande natürlich scheiße, ist bereits früher Bodentyp. Muss auf Kampf machen, geht kaum anders. Alter, was ist denn Defense? Oh oh, wow, Hilfe! Sherlock, wir haben ein kleines Problem. Wieso? Ja, wieso? Siehst du doch. Okay, Planänderung, 3 gegen 3, doch zu doof. Los, Schwalbini, du schaffst es. Verdammt, ey, wird mehr stärker Attacken, wa? Schwalbini, nimm den Flügelschal, Flügelschal, wollte ich das sagen. Flügelschlag natürlich. Ups. Hey, wieso geht... Die Attacken teilweise. Wieso Gesicht? Ist doch kein Geist-Pokémon. Oh oh. Jetzt muss ich dich ein bisschen beeilen, Schwalbini. Murabel, Murabel. Oh oh. Ich will gleich richtig loslegen mit seiner Geduld. Noch einmal. Nein, wieso schon? Oh, und tschüss, Schwalbini. Oh, verdammte Scheiße. Ja, komm doch noch. Mit einem Doppelkick und das war's. Schneller bin ich sowieso. Weil die Statusveränderung, die er herbeigeführt hat durch den Lebensschuss, ist bereits wieder weg. Dank dem Auswechseln und ein Doppelkick. Und wir haben doch noch gewonnen. Ach du Schade, du bist stärker als ich gedacht habe. Kann natürlich auch irgendwie
noch Atomic heilen können, damit die mit den Zauberplatten so loslegen. Aber ich wollte es lieber so machen. Dankeschön fürs Heilen. Was ist ein Geschenk für dich? Der Itemradar, na endlich mal. Das ist ein Itemradar. Probier es mal aus. Und irgendwann Item versteckt Israel. Geht es darauf und fühlt dich so direkt zum Fundort. Es macht richtig Spaß zuzusehen, wie es sich dein Kopf bewegt. Wenn es einmal aufgesetzt hast, willst du es nie wieder abnehmen. Das bezweifle ich stark. Der bereits ein Fahrrad. Oh, wie easy, will auch eins. Ja, Itemradar werden wir noch angucken, Freunde, aber erst im nächsten Part, weil, einfach aus Gründen. Einfach nur so aus Gründen. Tja, in diesem Sinne, bis zum nächsten Mal wieder hier bei Pokémon Omega Rubin. Dann gehen wir nach Malmö City und dort uns eine richtige Überraschung erleben. Vor allem für diejenigen, die noch das Original von Rubin, Saphir und Smaragd kennen. Bis dahin, tschüss.